auf die Feuerflamme drauf. Weil das Feuer muss man immer zudecken, damit es umso mehr brennt. Der Stock da, der muss da weg. Weil das ist echt billig. Guck mal, So. hinter bei die Der da auch. Beine, ne? Hier sind die eiskalt und vorne sind die total warm. Musst du dich mal umdrehen. Tamaris, wir haben gleich fängt das so an zu. Kann man immer diesen Stock da aufs Feuer werfen und brennt gleich das Gras bei euch, das ist die Pflanze. Ja, und? Ja, eben. Dich da so hingestellt und die ganze Zeit. Nein, aber Genau. andersrum auf die Bank gesetzt. Die Bank ist Wie viele Minuten hast du noch, oder was ist beim Neuesten? Wir neueste. Das andere hat vorhin leider abgebrochen, weil es zu viel war. Ist auch noch Holz. Wer kennt noch, mir ist was total Peinliches aufgefallen. Ich kann noch das Lied von der ersten Staffel von Pokémon. Ich auch. Ja, sing mal. Warte, fängst du das nochmal an? Pokémon. Ich will der Allerbeste sein. Keiner von mir Jetzt kann ich das war, auch wieder. das allein würde ich sie mir. Ich kenne die Gefahr, reite durch Du bist das so schnell. ganze Land. Suche weit und breit Düb, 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 düb. das Pokémon zu verstehen. Ich kann es auswendig. Ich kenne nur das Lied ist mir nur gerade so im Ohr, die Melodie. Deswegen. Flüchten wir wieder. Nein, die wird nicht geflüchtet. Fluchtversuch Wer will denn jetzt schon wieder? 560. Also bei Birgit und mir sind seid ihr auch schon ein paar Mal geflüchtet. Okay, wir haben Jesus-Lieder gesungen. Das war, glaube ich, noch eher ein Grund zu Hier ist flüchten. sehr schwer bei uns im Garten. Also du kannst ja gerne die Eingänge zunageln. Mareike und ich nehmen dann die Ausgänge. Nein, nee, die meinte ich wenig. Ich meinte, die für die weitere. Zimmer auf dann rum zu Also spätestens in experimentieren. einer halben Stunde möchte ich, dass mich jemand nach Hause bringt. Kann ich wohl machen. Jemand bin ich nicht. Kann ich Nicht, wohl nicht machen. alle, weil einer, ihr müsst hier muss beim beim Feuer Feuer weitermachen. bleiben. Ja, ich kann es wohl alleine machen, nicht nach Hause bringen. Ist ja nicht schlimm. Ich will auch mit. Mindestens zwei, weil Lüdi nicht allein zurück soll. Warum denn nicht? Birgit, kommst du auch mit? Ja, nachher machst du irgendwelchen Unsinn oder Nein. fällst in den Graben, dass der Graben. Nein, ich kann auf mich aufpassen. Warum traut mir keiner zu, dass ich auf mich aufpassen kann? Gelaufen. Weil du das eine absolut gläubige Christin bist und denen passiert immer was. Ich war betrunken. Ich lauf da. Und Lauf. Bild, Und denk, du bist kommt ein ein Graben. Antibu. Einmal Vielleicht warm. kannst du aufhören zu denken. Scheiße, bis hier in dem Wasser. Ich guck so. Das ist vor allem Was machst du jetzt? Was machst du jetzt? Gehst du hoch? Weißt du, Vor allem Dingen, wenn es um machst du welche den Antibus Fahrradweg? Nein, ich mach. Stimmt's, Louis? Was ich geh weiter. Durch den Graben. Ich bin durch den Graben gegangen. Oh, ich liebe Feuer. Ich war Feuer ist ein bis schönes hierhin Spielzeug. Tobi konzentriert sich voll und ganz aufs Feuerchen. Mist! Ja, ist gut jetzt. Ja. Beweg dich, Tobi. Ich dachte schon, ich wäre schlimm. Es müssen mindestens 2 Personen mit ihr mitgehen. Ich geh mit. Ich gehe mit. Eigentlich will ich es auch allein überleben, aber... Ja. Mann, jeder versucht auf mich Lüdi, schalt doch aufzupassen. mal dein Hirn ein. Hanna kommt ohne Grund mit. Mann. Okay. Warum versucht jeder auf mich... Bleib hier. Warum versucht jeder auf mich so, aufzupassen? mit dir zu tun, wenn sie jetzt da alleine mitgehen wollte, würde ich dasselbe sagen. Das gleiche. Genau das Gleiche. Schäm dich, Tamara. Ich meine. Du bist Winzer aus Gymnasium. Schäm dich mal eine Und wir Runde. kaufen uns zum nächsten Klickentreffen, kaufen uns Grillanzünder. Genau. Das ist eine Idee. Und dann bereiten wir den Lagerfeuerplatz mal vor. Was wir noch brauchen, sind Boxen. PC-Boxen. Ganz normale Ich hab PC-Boxen. Boxen. Schöne MP3-Player. Dann ganz viele Batterien Sonst kommst du dreimal. und ganz Ich viel habe Musik. immer Schamolli auf meinem MP3-Player. und das kann Und die Gitarre bringe ich nächstes Mal auch mit. Dann bin ich nicht so doof. Mir muss nur jemand 3 Minuten bevor ich losfahre sagen, dass sie die brauchen. Das wäre sehr nett, wenn du woanders hinfindest. Ups. Nein. Bruder und ich du. So. Doch, ey, Muss sie einfach nur tun, bitte, dann macht sie das. Ich hab doch Haare davor. Also Hier, du. Er ist sichtbar. man müsste ihn 2 Zöpfchen machen. Wollen wir das machen? Ja, wer Zopfbänder? so oder wie? Oh Gott. Nein, Oh Gott, nein, nein, nein. seitlich. Eine Seite. Ach du Scheiße. Sei ein Mädchen. Wieso, ist er doch schon. Mein Klassenkamerad. Ist er doch schon. Er ist doch schon ein Mädchen, oder nicht? Seite. Mehr an der Seite. Hier so. So wie Lydia oder Ja, dann helft mir doch mal jemand. Das hättest du nicht sagen sollen, das war ein großer Fehler. Scheißegal. Gummis mit? Das haben die heute schon gefragt, um Mini-Töpfe zu machen. Hat die keiner. Oh, Pippi Langstrumpf. Pippi Langstrumpf. Das jetzt hier hätte jetzt einen guten Witz, aber da wird nur Das Jess. sah süß aus.
Was denn für einer? Ich finde, bei Lydia Was? sieht das schon am Petke. süßesten aus mit diesen Siehst du, lacht keiner. Weil nur Jessie kapiert. Deswegen. Lukas Behnke. Ach so, ja, Blumenbeet. Er ist Julian. Julian. Blumenbeet. Ja, ich kenne auch einen Lukas. Blumenbild, genau. Nein. Jeder von uns kriegt einen Spitznamen. Jeder Mensch auf diesem Planeten, das ist echt schlimm. Ja, meiner ist das Schlimmste. glaube, ich bin Motze! Sei froh. Sei froh. Irgendwo erkenne ich den. Und du hast, dein Spitzname ist Antibu. Nein, ich habe fast einmal einen Spitznamen. Hör mit I auf. Lüdi. Lü. Mizi. Mieze. Mieze. Das hört aber nicht mit I Mauzi. auf. Und dir wird schon wieder klar, dass du schon Mieze I. Egal. Dann ist es ja Einige haben mich sogar nur noch L genannt, ein paar Mal. Elli, Dann fängt das wieder an. Elli, Belli, L. Belli. Stinky. Shorty. Hey! Shorty. Genau, Short. Tamara! Mann! Roteline. Ey, das ist gemein! Nein, du hast die Das Augen. ist cool. Shorty bedeutet klein. Anna, das Stück, auf das, was du gerade auf Shorty. deiner Pfanne hast. Das Stück, auf dem du gerade... Nicht mehr drauf. Wie ist das, trocken oder nass? Okay, es gibt weiß Ehre ich bitte nicht. euch. Guck mal an. Trocken oder nass? Gut. Frag es mal bitte. Und dann fang es mal an. Das ist, Was geht? Ich habe Shorty Na, jetzt von schade. Schurzen Hast du noch so ein abgeleitet. etwas größeres Stück? Da liegt noch ein. Dann müssen wir einer Du hast Englischunterricht. und so dünnes Stück, aber kleines Schwarz. Stück, Ja, dann das möchte ist ich immer Schwarz, aufs ja. Feuer legen, dann fällt das weiter. Und wenn es dann etwas größer ist, muss ein großes Stück drauf, weil ich möchte jetzt nach Hause, ich bin müde. komm mit. Okay, ich bringe dich auch nach Hause. Wow, So, wer hat